Wir sind gerade an einem kleinen Höhepunkt, aber der Höhepunkt dauert die ganze Nacht. Nach vier Tagen Full Metal Cruise muss man schon mal die Sonnenbrille aufsetzen. Wir sind auf dem langen Weg zurück nach Palma und gerade wird die Poolbühne eröffnet von Phil Rudd, ehemals ACDC-Schlagzeuger. It's been a beautiful cruise, you know, and the boat is very impressive, you know, it's quite a situation to have so many metalheads on a really nice boat, you wouldn't think people would let them on, you know, but it's been really great. Oh darling, what's your name? Throwing in this world insane. Oh baby, who's to blame for your lonely nights? Your sorrow and pain? I've been lonely, too, but I... Ich bin immer traurig am letzten Tag der Full Metal Cruise. Auf jeden Fall, war sehr geil hier. Wir hatten viel Spaß. Jetzt ist der letzte Tag und wir denken so, scheiße, wir müssen beim nächsten Mal wieder mitfahren. Scheiße aufs Geld. Herzlichen Dank, viel Spaß noch und keep on rocking! Herzlichen Dank.